Was haben Sie an? Gute Nacht, Haus. Gute Nacht, Kadi. Das war kein Unfall, Inspektor. Ein neuer Fall. Riechst du das? Die Spur ist frisch. Die Besten ziehen in den Einsatz. Doch eine Frage bleibt. Wieso? Wieso? Ich verstehe das nicht. Worum geht es? Sie rätseln. Sie ermitteln. Sie kämpfen für deinen super Feierabend. Ja! Wieso ist mir das nicht aufgefallen? Das Leben ist toll. Jetzt ist aber mal Feierabend. Super Feierabend, super Primetime, super RTL.